Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Portal 2. Ich bin der Kuma, wie immer. Soll ich da wirklich einmal immer am Anfang sagen? Keine Ahnung. Zum Waffel. Teufel nochmal, ihr seid Kästen auf Beinen. Es ist euer einziger Zweck, über Tasten zu laufen. Wie könnt ihr euch eurem einzigen Daseinszweck verweigern? Ja, Herunter und ich gebe ihm ein Paradoxon. Heißer, heißer, kochend heiß, okay, kälter, kälter, eiskalt. Du erfrierst gerade. Es ist kalt, ganz, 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 ganz kalt. Nun drück schon endlich Ach den ja. Knopf. Der Wheatley. Lustig, oder? Zum Schreien komisch. Wir moxen hier seit 12 Stunden rum und du hast es nicht geschafft. Am besten wir lachen uns tot. Jo. Du hast eine Stunde, die zu lösen. Ich glaube, er versucht gerade Roboter zu erfinden, wo uns im Testen ablösen. Und es scheint ihm sehr gut zu gelingen. Jupp. Ich muss noch kurz. So. Timer starten und Stuff. Oh mein Gott. Es rumst. Das hätte nie was Gutes zu bedeuten. Am Ende unsere Kartoffel. Kartoffel! Also ihr sind sehr interessant. Wenn er zurückkommt, präsentiere ich ihm ein Paradoxon. Wow. Ist ja sehr akrobatisch veranlagt. Oh, bu. Nee. Mal schauen. Nehmen wir mal am geschicktesten den. Der ist so schön umgekehrt. Ich wusste, du schaffst es. Okay, Schwachkopf. Oh. Hallo? Zeit für Paradoxa. Dieser Satz ist falsch. Nicht darüber nachdenken, nicht darüber nachdenken, Wahr, nicht darüber wahr, nachdenken. Würde ich sagen. Das war leicht. Ehrlich gesagt, den kenne ich schon, ich Schlitzohr. Es ist ein Paradoxon. Es gibt keine Antwort. Dort. Ich muss zurück in meinen Körper, sonst fliegt alles in die Luft. Falsch. Ich sage falsch. Explosion steht unmittelbar bevor. Anlage Warte, sofort das hatte ich evakuieren. doch repariert. Warnung. Kritische Reaktorkernkonstruktion. Da, repariert. Ja. Hey, wie schön, Das euch wiederzusehen. klingt Ehrlich gut. gesagt, wie es der Zufall will, fehlen mir gerade ein paar Testsubjekte. Ihr Super. kommt also wie gerufen. Und los geht's. Was ist da überhaupt für ein Test? Bist du dämlich oder so? Oder was soll ich machen? Wenn ich mal fragen darf. Oh. Und los geht's. So. Offen. Wow. Erstaunlich. Du ahnst ja nicht, wie man sich in diesem Körper fühlt. Ich muss einfach testen. Die ganze Zeit. Sonst kriege ich so ein Jucken. Ich muss irgendwie darauf programmiert sein. Oh mein Gott. Ah, aber ich sag dir, wenn ich dann teste. Oh, Junge, Junge, das ist vielleicht ein Feeling. Es ist wie eine Sucht. Ich muss testen. Immer nur testen. Dann mach doch mal Okay, du einen Test, testest, wo ich funktioniert. guck zu, was du so treibst. Und jeder von uns kann zufrieden sein. Warnung. Kernüberhitzung. Stirb! Unmittelbar bevor. Wir haben ein Problem. Diesen Test habe ich selbst entworfen. Was Ist für nicht ganz ein einfach. Problem? Siehst du die Gräben? Sehr. Oh mein Gott. Oh, ja. Gut gemacht. Das ist einmalig. Das ist dämlich, wenn ich das mal so bemerkt habe. Kommt man echt dort irgendwie rauf? Das wäre jetzt cool. Das wäre sehr. Du bist noch nicht fertig. Nicht Du so. Musst noch durch die Tür da. Geh durch die Tür. Nein, kann ich nicht. Nein, stirb. Nein. Okay, ich komme, glaub nicht dort rüber. Ausser irgendwie später oder so. Oh, ein tolles Gefühl. Weißt du, es Verreck. Ist gar nicht so einfach, neue Tests zu erstellen. Wieso löst du nicht einfach weiterhin diesen hier? Immer denselben. Und ich guck dir dabei zu. Ja, das gefällt mir. Da finde ich keine gute Idee. Überhaupt nicht. Los geht's. Mach's einfach nochmal. Gott, du bist so dämlich. Und nichts. Naja, ich hab's zumindest versucht. Okay, neue Tests. Neue Tests. Hier müssen Idiot! irgendwo irgendwelche Tests sein. Ah, da sind sie. Tja, mein Paradoxonplan geht nicht auf. Und es hat mich fast getötet. Zum Glück Oh. weiß er wohl über die Testentwicklung ebenso wenig wie über logische Widersprüche. Ja, das stimmt wohl. Wie man übrigens vorne gesehen hat, wow, ich bin so früh dran. Wie man übrigens vorne gesehen hat, ist es so, gar nicht, Kapitel 8. Chance, ihn zu finden. Remember your evacuation training. Ja, klar. Evakuieren. Ich habe gerade ein paar neue Tests erfunden. Dieser Test ist von mir. Nicht ganz, nicht ganz. Siehst du das Wort Test da an der Wand? Das ist brandneu. Wo? Wow, das ist ja, als würdest du Terraria spielen. Und Test als Name, also so bauen. So ein Idiot. Echt. Okay, ich bin auch nicht gescheiter, wenn ich... Okay, ich bin echt nicht gescheiter, wenn ich jetzt auf das so durch bin. Was macht der Ding? Ich glaube, der öffnet einfach, oder? Okay. Warte mal. Ich muss da unten. Das stimmt schon. Und dann muss ich dort rüber. Also gehe ich am besten... Keine Ahnung. Irgendwie muss ich das Ding nicht überbringen. Wie geht das Ding bitte? Vielleicht so. Oder so. Ein Versuch ist es wert. Oder so. Fast. So. Das sieht schon besser aus. Go, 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 go. Ach ja, Portal. Portal sind schon was Praktisches. Oh. Puh. Nein! Okay. Dann halt nochmal. Ah, so ein Arsch ist. Okay. Die komischen Würfel sehen auch ziemlich mysteriös aus. Aber sie tun ihren Zweck und das lange nicht. Mal los, okay. So, oh, das ist schlecht gewesen. Naja, egal. Wenn wir da runter. Ich komme wieder runter. Hallo. Wie wär's mit der so? Ja, das sieht gut aus. Da bin ich also dafür. Hey. Dann lasse ich den einmal so fallen. Und ganz geht da runter. Und du kommst mit. Und ich lasse so da durchgleiten. Und ich komme rauf. Wow, ich bin awesome. Oh, gut gemacht, ihr beiden. Ehrlich jetzt. Warum geht ihr zwei nicht schon weiter? Ich hol euch dann ein. Du holst uns ein? Das sind meine Tests. Sie sind also tödlich. Die gute Nachricht, es gibt bisher keine. Darauf komme ich später zurück. Danke, GLaDOS. Du bist so eine tolle, großartige Hilfe. Ja. Aber das ist wirklich eine gute Nachricht. Wie? Dann jetzt erst jetzt gesehen. Wahrscheinlich. Aber ich kann nicht. Entschuldige, du bist allein. Wieso kannst du mir nicht helfen, wenn ich fragen darf? Wieso lagt's? Komisch. Auf jeden Fall, Diesen Test habe ich selbst entworfen. Start. Zusammengesetzt aus kleineren Tests, die hier so rumlagen. Hab sie zusammengeschustert. Es gibt Tasten, Schächte, bodenlose Gruben, alles Mögliche. Einfach sensationell. Ja, wundervoll. Ja. Ich glaube, ich sehe das. Ja, vielleicht werde ich das mal ausstellen. Falls nicht, egal. So, wo sind wir denn da? Vielleicht so. Wow, drinnen bleiben. Das ist ja gar nicht so schwer. Viel zu lange. Ich sag dir einfach, wie man den Test löst, ja? Siehst du die Taste da drüben? Geh da rüber. Oh. Warum kann ich dir beim Test nicht helfen? Egal. Gott. Löse es selbst. Du bist auf dich allein gestellt. Okay. Hilfreich und nett. Und Stuff. Ey, hast du es langsam? Da, jetzt wissen wir, was er so in seiner Freizeit macht. Ist das nicht wundervoll? Wow. Los. So. Jetzt schnapp ich mir den Würfel und setze ihn da und plump. Oh, ja. Awesome. Danke, wir mussten nur den Hebel ziehen. Was? Nein, du hast doch die Mhm. Ich weiß, wir stecken tief im Dreck und sterben wohl gleich. Aber das war's wert. Ich mag GLaDOS, wenn sie gerade in ihre zerstörerische Phase hat und mich will umbringen. Also eigentlich ist sie voll cool. Kann man nicht sagen. Aber ja. Hier ist doch eine gute Nachricht. Die Anzahl der Testkammern ist begrenzt. Davon hatte ich keinen Vorrat. Okay. Wieso ist das gut? Ich komme, noch nicht anfangen. Ich habe einen abgeriegelten Bereich mit hunderten Testkammern entdeckt. Völlig ungenutzt und voller Skelette. Ich habe ein bisschen aufgeräumt und jetzt sind sie so gut wie neu. Skelette. Richtig. Ich hatte wohl doch einen Testvorrat. Ah, wow. Ey, Hashes, du musst nicht alles auseinander. Nee. So wie eine Erinnerung. Und los geht's. Sag ehrlich, man merkt es gar nicht, oder? Nein, also, der Übergang, der ist wundervoll. Du solltest Innenarchitekt werden. Ich würde dich sofort engagieren. Nicht. Okay, wir müssen drüber und den Ding drücken, also würde ich mal sagen. Nicht so ganz, oder? Doch. Wow. Puh. Kann ich da irgendwie so hin oder so? Ja. Ja. Genau so macht man's, wenn ihr sterben wollt. Ich bin euer Mann. Ach ja, Portal, Portal, Portal. Wheatley Laboratories. Nachricht, die Anzahl der Testkammern ist begrenzt. Davon hatte ich keinen Vorrat. Ja, das ist super, das haben wir schon mal gehört. Ich komme, noch nicht anfangen. Nein, nein, wir warten schon. Bereich mit hunderten Testkammern entdeckt. Völlig ungenutzt und voller Skelette. Ich habe ein bisschen aufgeräumt und jetzt Wieso? sind sie so gut wie neu. Wieso kann ich da nicht anschießen? Richtig. Ich hatte wohl doch einen Testvorrat. Ich glaube, wenn die Dinger bewegt werden, dann geht's nicht. Und sonst geht's. Wow. Wow. Eine Erinnerung. Und los geht's. Sei ehrlich, man merkt es gar nicht, oder? Nein, immer noch nicht. Völlig unberührt. Keine Ahnung. Als wäre das, als müsste das so sein. So das ganz normal. Komm hin, ja, komm überall. Wow, das ist Stunde. Okay. Tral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 a. Tralalalalala. So. Dann, so, was ist das jetzt? Was ist denn? So. Wow, fuck. Ja, fast. Lebst du noch? Ich höre dich. Irgendwo. Aber ich glaube, das muss eh noch so. Die ist doch was ziehen. Und so. Und so. Und so. Lonk. Hey, wow. Und dann so. Ja, das ist auch sehr gescheit. Aber es kommt zu mir. Wuhu. Hey. Hey, kleiner Cube mit zwei Turret-Köpfen. Irgendwas. In deiner Nähe. Was machst du, wenn ich dich so lasse? Du laufst komisch um. Das ist sehr beruhigend. Wieso soll ich mich dort über... Ah. Wow, es laggt. Wieso laggt's? Es sollte nicht laggen. Ist das eine gute Idee? Ist das eine gute Idee? Ich glaube, das ist eine gute Idee. Und go! Blum. Und tack. Awesome. Jetzt noch dort. Da, Philipp. Ja, das ist gut. Bring ich dich jetzt da oben? Nein. So. Vielleicht noch dort, wo es eigentlich hingehört. So. So. Wow. Fuck. Ja. Das ist fast gescheit gewesen. Ja, du kommst noch mit. So. Okay. Ey, bleibst du? Was läuft mit dir? Hat dir niemand beigebracht, wie man höflich ist? Bleibst jetzt so? Ja, klar. Gut. Schön, dass wir es verstanden haben. So, da. Okay, ich bin dumm. Ich bin echt dumm. So. Jetzt, bitte, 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 bitte. Ja. Oh, nun geht's los. Wie? Du tönst, als würdest du einen Orgasmus bekommen. Was läuft mit dir? Oh, wie enttäuschend. Ja, jetzt what she said. Es passiert schneller als gedacht. Es wird schon alles werden. Klar, du machst mir Mut. Okay, wie viel? Oh. Ja, dann sage ich da schon mal bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Unbedeutend. Teste weiter. Ich suche nach einem Ausweg. Das ist schön für dich, GLaDOS. Tschüss.